Здравствуйте, дорогие друзья! Это немецкий язык в рубрике «Кафе-паузы». Мы сегодня читаем сказку братьев Гримм «Золушка». По-немецки «Золушка Aschenputtel». Ein Märchen der Brüder Grimm. Сказка братьев Гримм «Aschenputtel». Несколько слов из сказки перед чтением, для того, чтобы вам было легче понять сказку. Das Aschenputtel – Золушка. Артикль есть, но используется как имя собственное, без артикля. Die Stiefmutter – Мачеха. Die Asche – Зола, Пепел. Gemein – Злой, Плохой. Die Gemahlin – Супруга, Жена. Staubig – Пыльный. Schmutzig – Грязный. Die Arme – Бедняжка. Werfen – бросать, кидать. Hat heruntergeworfen – бросил вниз. Das Mädchen, dem der Schuh passt – девушка, которой впору подходит туфелька. Это сказка для самых маленьких детей. Очень простой язык и прошедшее время не претеритум, а перфект – разговорное прошедшее время. Сначала читаем без перевода. Es war einmal ein liebes Mädchen. Seine Mutter ist gestorben und der Vater hat wieder geheiratet. Die Stiefmutter hatte zwei Töchter. Sie alle waren sehr gemein zu dem Mädchen. Die Arme musste früh aufstehen und den ganzen Tag schwer arbeiten, Wasser tragen, Feuer machen, kochen, waschen und nachts durfte sie nicht im Bett, sondern neben dem Herd in der Asche schlafen. Und weil sie immer staubig und schmutzig war, hat man sie Aschenputtel genannt. Eines Tages hat der König ein großes Fest gemacht. Auf dem Fest sollte der Prinz eine Gemahlin aussuchen. Der König hat alle jungen Fräuleins zum Fest eingeladen. Aschenputtel wollte so sehr zum Fest ins Königsschloss gehen, aber die böse Stiefmutter hat gesagt, Aschenputtel, du bist voll Staub und Schmutz und du hast keine schönen Kleider, du darfst nicht mit. Danach ist sie mit ihren Töchtern fortgefahren. Aschenputtel ist zum Grab seiner Mutter gegangen und sie hat bitter geweint. Und da war im Himmel ein Vogel. Der Vogel hat dem Mädchen ein goldenes Kleid und silberne Schuhe heruntergeworfen. Aschenputtel hat schnell das Kleid und die Schuhe angezogen, ist zum Königsfest gelaufen und der Prinz hat nur mit ihr getanzt. Als es spät war, ist Aschenputtel so schnell weggelaufen, dass der Prinz es nicht gesehen hat. Auf der Treppe hat sie aber einen Schuh verloren. Der Prinz hat den Schuh gefunden und gesagt, ich heirate nur das Mädchen, dem der Schuh passt. Keine andere Frau soll meine Gemahlin werden. Der Prinz und seine Leute haben im ganzen Königreich nach dem Mädchen gesucht, dem der Schuh passt. Schließlich hat der Prinz Aschenputtel gefunden und der Schuh hat genau gepasst. Und als Aschenputtel den Prinzen ins Gesicht gesehen hat, da hat der Prinz sie erkannt. Der Prinz und Aschenputtel haben geheiratet und sie haben glücklich alle Tage gelebt. Вот такая простенькая и короткая сказка. Давайте переведем ее. Es war einmal ein liebes Mädchen. Жила-была добрая, хорошая девочка. Seine Mutter ist gestorben und der Vater hat wieder geheiratet. Ее мама умерла, и отец снова женился. Девочка среднего рода, поэтому seine Mutter. Die Stiefmutter hatte zwei Töchter. У мачехи было две дочери. Sie alle waren sehr gemein zu dem Mädchen. Все они, имеется в виду и мачеха, и ее дочери,
были недобрыми, злыми по отношению к девочке. Die Arme musste früh aufstehen und den ganzen Tag schwer arbeiten, Wasser tragen, Feuer machen, kochen, waschen und nachts durfte sie nicht im Bett, sondern neben dem Herd in der Asche schlafen. Бедняжка должна была рано вставать и целый день тяжело работать, носить воду, разжигать огонь, варить, стирать, а ночью ей позволялось спать не в кровати, а рядом с печкой в зале. Und weil sie immer staubig und schmutzig war, hat man sie Aschenputtel genannt. И поскольку, потому что она всегда была пыльная и грязная, ее назвали Золушкой. Eines Tages hat der König ein großes Fest gemacht. Однажды король сделал, организовал большой праздник. Auf dem Fest sollte der Prinz eine Gemahlin aussuchen. На празднике принц должен был выбрать, найти себе жену. Der König hat alle jungen Fräuleins zum Fest eingeladen. Король пригласил всех молодых девушек на праздник. Aschenputtel wollte so sehr zum Fest ins Königsschloss gehen, aber die böse Stiefmutter hat gesagt, Aschenputtel, du bist voll Staub und Schmutz und du hast keine schönen Kleider, du darfst nicht mit. Золушка так сильно хотела пойти на праздник в королевский замок, но злая мачеха сказала, Золушка, ты с ног до головы грязная и пыльная, и у тебя нет красивых платьев. А по-немецки мы видим не с ног до головы, а ты полная грязи и пыли. Du darfst nicht mit. Тебе нельзя с нами. Danach ist sie mit ihren Töchtern fortgefahren. И после этого она со своими дочерьми уехала. Aschenputtel ist zum Grab seiner Mutter gegangen und sie hat bitter geweint. Золушка пошла на могилу своей матери, и она горько плакала. Und da war im Himmel ein Vogel. И там в небе была птица. Der Vogel hat dem Mädchen ein goldenes Kleid und silberne Schuhe heruntergeworfen. Птица бросила девочке вниз золотое платье и серебряные туфли. Aschenputtel hat schnell das Kleid und die Schuhe angezogen. Ist zum Königsfest gelaufen und der Prinz hat nur mit ihr getanzt. Золушка быстро надела платье и туфельки и побежала на королевский праздник, и принц танцевал только с ней. Als es spät war, ist Aschenputtel so schnell weggelaufen, dass der Prinz es nicht gesehen hat. Когда стало поздно, Золушка так быстро убежала, что принц этого не видел. Auf der Treppe hat sie aber einen Schuh verloren. Но на лестнице она потеряла одну туфельку. Der Prinz hat den Schuh gefunden und gesagt, Ich heirate nur das Mädchen, dem der Schuh passt. Keine andere Frau soll meine Gemahlin werden. Prinz нашел туфельку и сказал, Я женюсь только на той девушке, которой впору эта туфелька. Никакая другая женщина не должна стать моей женой. Der Prinz und seine Leute haben im ganzen Königreich nach dem Mädchen gesucht, dem der Schuh passt. Prinz и его люди во всем королевстве искали ту девушку, которой туфелька в пору. Schließlich hat der Prinz Aschenputtel gefunden. В конце концов, принц нашел Aschenputtel, Золушку. Und der Schuh hat genau gepasst. И туфелька была точно в пору. Und als Aschenputtel dem Prinzen ins Gesicht gesehen hat, da hat der Prinz sie erkannt. И когда Золушка посмотрела или взглянула в лицо принцу, то он ее сразу же узнал. Обратите внимание, слово «принц» склоняется особым образом. У этого слова во всех падежах, кроме именительного, добавляется окончание «эн». Здесь мы видим дательный падеж «dem Prinzen». Der Prinz und Aschenputtel haben geheiratet und sie haben glücklich alle Tage gelebt. Prinz и Золушка поженились
И они жили долго и счастливо. Вот это выражение. Und sie haben glücklich alle Tage gelebt. Если мы переведем дословно, то получится, что они жили счастливо все дни. Ну, русский вариант. И они жили долго и счастливо. Вот такая короткая и очень простая сказка. Если что-то непонятно, задавайте вопросы. И у меня есть еще другие интересные, короткие, простые тексты для чтения. Ссылку найдете под этим видео в описании. Всего доброго. Жду вас на моих следующих кофейных паузах и уроках.